Wo hot er gesacht? Do geht's nach Vengard. Nein, nach Faring. Do nach Montera. Do geht's nach Faring, ha? Und nach Vengard. Na gut. Aber wo is Okara? Das is das Problem. Do liegt der Dämon rum. Oh, schee, was do Orks sind. Do muss ich fast e bissel warten, ha? Bis do mol Menschen sind. Wir sollten den Moras eine Lektion erteilen. Was möchtest du mir erteilen? Eine Lektion? Mit der Zeit werden sie sich alle Die kriegst du bald. Do war die Schädel, oder? Faring. In die Richtung. Das ist meine Meinung dazu. Weiß nicht. Soll ich nach Faring laufen? Worauf wartest du dann noch? Do hammer Silden. Oder Gilden, wie auch immer. Als ob wir nicht schon genug Moras hätten. Die Frage is, wo is Okara? Es gibt da noch ein anderes Problem. Ich bin ja von do gekommen, oder? Nochmal. Glaub schon. Ja, genau. Do sind die Warge gewesen. Jetzt bin ich do herum. Okara soll ja in der Nähe von Montera sei. Und in der Nähe von Gotha. Na, das heißt doch. Vielleicht do irgendwo. Oder do. Kann das sei, ha? In einer Mine oder so, hat er gesagt. Ja, das is eine gute Frage. Wahrscheinlich triff ich gleich wieder Wildschweine. Das is das Einzige, was ich find. Eine Mine. Wo soll denn do e Mine sei, ha? Was is denn das davon? Ein Snapper, ja, um Gottes Willen. Oh Gott, do is auch noch einer. Snapper. Ich glaub, solche Viecher hammer bisher noch nicht getroffen. Befürchte, das gibt en Mordsärger, ha? Oh Gott, der kommt. Und hat schlechte Laune. Oh Gott, reiß zusammen. Vorbei, schön. Er ist tot. Und brennt. Was is denn das für e Baum schön? Oh Gott, da steht der Snapper. War nix, ey. War der Pfosten. Noch ein Pfosten. Ja, was ist da los? Ein Bug. Oh, da wieder, hä? Oh Gott! Die Snapper kommen! Und ich bin mitten im Wald drin. Wie, was sind das? Oh Gott, sie fressen mich zusammen. Hab ich gespeichert? Wahrscheinlich nicht. Wann hab ich umgehaut? Das war eine knappe Sache, ha? Jetzt nemm ich allerdings mal wieder normale Pfeile her, gell? Benutz dauernd Feuerpfeile. Und dene hab ich noch 37. Weg da! Geh weg. Ja, was jetzt? Häng di fest. Komm schon. Okay, is weggert. Oh Gott, schon wieder zuckt. Muskelzuckungen. Und es gibt frisches Snapperfleisch. Immer gut. Da war aber noch einer. Wo is der? Is er das da oben? Das is ein anderer. Hab nix gesehen. Aua. Okay, Kopf kürzer. Schnell das Fleisch mitnehmen, gell? Noch einer, ja, Kruzifix. Es wimmelt da von den Viechern. Und ich war ja schon mal da hinten, gell? Bei der Höhle. Was is denn das da, ha? War nix. Der net. Ich triff net. Drüber. Jetzt aber. Werd net lästig. Erledigt. Da sind die Snapper um einiges leichter, gell? Bei Gott, die zwei waren die schlimmer. Zumindest am Anfang. Die weite Wildnis, schön. Und kein Okara. Noch einer, ha? War nix. Das war was. Er bringt mich um. Glück gehabt. Dafür friss ihn zusammen, gell? Schau dir das an. Haben wir Kisten. Da unten ist noch einer. Ist der Baum wichtig, schön? Die heilige Eiche. Und da haben wir Verwandlungstrank. Und, oh, schön Pfeile. Geil. Wird eh Zeit. Rostiges Schwert. Eine Streitaxt. Paar Feuerpfeile. Und da hinten haben wir noch Waldbeeren, ha? Jawohl. Und da haben wir einen Hochstand, oder was? Und das war mal eine Hütte. Oh Gott. Lauter Snapper. Da haben wir Brücke schön. Ja, wo geht's denn da hin, ha? Wo bin ich eigentlich? Irgendwo in der Wildnis. Ich kenn mich nimmer aus. Sin des Wölfe? Schon, gell? Was geht denn da ab, schön? Ein Snapper gegen mehrere Scavenger. Ich misch mal mit. Halt. Hat mich umgehaut. Ich hab auf jeden Fall Erfahrung gekriegt. Wer noch? Weg das. Meine Erfahrungspunkte. Und natürlich mein Fleisch, brauch ich zum Grillen. Weil mit Heiltränken wer ich nicht glücklich. Irgendwas faucht. Moment, bin gleich wieder fort. Wollt nur die Heilpflanze. Ich schau mal da auf, ja, über den Berg. Was ist denn das da? Oh Gott, was ist denn das für ein Vieh? Kann das ein Ripper sei? Oh Gott, ein Troll. Oh Gott. Eine ganze Trollfamilie. Geh ich nicht auf. Ich glaub, die sin mir noch zu stark, ha? Ja, wo bin ich jetzt? Da erinnert. Mittendrin im Wald. Freunde, hier lieber außen rundum. Wölfe, schön. Überall. Oh Gott! Überall sin Wölfe. Stört das? Freunde, bin schon wieder fort. Wollt nur die Kiste haben. Keine Ursache. Ja, ihr seht schon, ich kenn mich nimmer aus. Ich bin irgendwo mitten in der Wildnis und such Okara. Aber find's nicht. Es hätt ja sei können, dass der irgendwo in der Gegend ist. Er hat ja gesagt, in der Gegend. Ich schau mal in die Richtung. Immerhin kann ich Sachen sammeln, gell? Ist auch was. Und natürlich Waldbeeren. Ganz wichtig. Für was auch immer. Was ist denn das da schön? Oh Gott, eine Schlucht. Ja, wo bin ich jetzt? Ich bin da hinten. Und da drum ist eine Brücke. Komm ich da irgendwo mit, ha? Mal schauen, wo ich rauskomm. Und man muss dazu sagen, ich hab keine Wildschweine getroffen, gell, im Wald. Komischerweise. Ja, wo geht's da hin, ha? Was? Da vorn ist scheinbar ein Schattenläufer, gell? Ein garstiger Schattenläufer. So was gibt's auch. Weiß ich nicht. Stört euch das, wenn ich kurz einmal da plünder, ha? Halt das. Jetzt, wenn ich kurz da hergeh und mir den Inhalt aneigne und gleich wieder abhau, Stört des kan, oder? Nik, oder? Bin schun widder fort. Nichts für ungut.